ein Klassiker, Munich Wristbusters. Die haben schon mal angekündigt, dass sie irgendwie bei dem Guten nochmal reinschauen werden und das Video sich anschauen. Ich wollte mal gucken, was sie denn da so zu sagen haben, ne? Ja, wir begrüßen euch zu einem neuen Video. Dieses Mal wieder eine Reaktion. Wir hatten ja im letzten Video gefragt, ob wir noch ein Video zu Milliarden-Mikes Möbeln und Roomtour machen sollen. Ja, da wollen wir einiges aufgreifen. Gucken wir uns mal so ein bisschen an, was du hier so hast an Innenausstattung, weil das hat ja auch einen immensen Wert schon, ne? Das ist richtig, ja. Er hat mir eben schon erzählt, nur die Gardinen kosten schon 50.000 Die kosten 50.000 mit Plattgold eingewebt. Also meinst du den hier? Ja. Alles, was hier was hell ist alles Seide. Der kostet, man muss sich überlegen, nicht lügen, ich glaube 78 kostet der. Mit Teppich kennen wir uns nicht aus. Teppiche sind eine Sache für sich. Ich kenne Leute, die haben da natürlich, das war auch damals so eine Betrügermasche, da haben Leute dann so Diplomkaufmänner und so gesagt, ja, das kostet so und so viel und jetzt gibt es das für 1/3, weil er Geld braucht und so weiter. Dasselbe wurde übrigens auch mit Stein gemacht. Ganz, ganz krass. Ganz, ganz krass. Der war nicht so teuer, der kostet 15.000 auch. Ich finde das immer so wild mit diesem, das war nicht so teuer. War nicht so teuer. Also bei Teppichen würde ich alles anzweifeln, was er sagt. Ein Kamin? Das ist auch von Versace. Ah, ein Versace-Kamin ist das. So, jetzt Munich Wristbusters. Jetzt wie geht's macht man den los. an? Jetzt geht's los. Das ist der Aufhänger vom Video. Jetzt geht's los. Dieser Kamin ist nicht von Versace. Wäre jetzt mal meine Vermutung, oder? Komm. Mit einer Fernbedienung. Also mit Fernbedienung. Mit einer Fernbedienung. Da kommt kein Holz rein. Nein, das So ein Ding bräuchte ich vielleicht auch, oder? Hier, für da. Guck mal, so ein Ding. Und Mach ich hier auch? Kamin an. Der Wärmbaum kann man einstellen, ja. Kann ich hier alles per Fernbedienung einstellen. Schön, Und schön, kommt schön, jetzt noch schön. raus. Kann ich warm einstellen. Was zahlt Warm, man für so kalt, ein alles Kamin von dabei. Versace? Das kostet nicht viel, 8.000 kostet 8.000. So, jetzt gehen wir aufs Das- erste Herzstück seiner Wohnung ein. Genau, das hatte ja auch Maximilian schon in seinem Video rausgefunden. Wir haben noch ein bisschen was zu ergänzen. Und zwar, man hat ja auch kurz diese Versace-Taler auf seinem... Gehen wir nochmal auf ein Bild vom Kamin, dann kann man es nochmal anschauen, dieses Close-Up. Diese Taler, da hat auch kurz noch was zu gesagt. So. Den Kamin, das ist dieser Kamin. Schöner Also Kamin. Elektrokamin, Barockkamin, elektrischer Kamin. Oh, kostet bei ist das Real gleiche? 145 €. Aber auch teurer. Kurz zu dem Zeitpunkt, wir können ja auch nochmal schauen. Bisschen billiger als 8.000 auf jeden Wie Fall. gesagt, wir haben hier Genau. die Merkmale. Hat der gut eingebaut. Ist tatsächlich dasselbe, ne? Ist tatsächlich dasselbe, was soll ich sagen, ne? Ja. Also da würde ich mal sagen, Milliarden-Mike wurde ein bisschen übers Ohr gehauen vielleicht, ne? Er hatte, glaube ich, hier auch das Close-Up. Also Krass, dass sie den es gefunden ist auch haben. diese ganze, der Look von dem Marmor, es ist wirklich alles identisch Das ist bei geil. dem Teil. Genau, der Kamin. Ähm, Den haben wir jetzt aber auch noch auf der originalen Seite gefunden. Nein, genau, die das gibt's ist die noch. originale Seite, also die Seite, die den herstellt, die auch hier Ah. bei Real Oh. angegeben sind als Hersteller, Classy Handmade. Also die Deko haben wir auch auf der gleichen Website gefunden. Nee. Darf man nicht einfach Guck mal, die als haben Geschenk alles dabei, da. wenn man so einen Kamin bestellt. Ich sag euch jetzt eine Sache. Sale von denen, boom, durch die Decke. Das sind diese Medusa-Taler für 12,57 €. Griechischer Stil, handbemalt. Ach was. Nicht schlecht. Wir schauen Ja, weiter. das ist ja auch Okay, was haben wir noch? Wir schauen weiter. Ja, viele Kleinigkeiten, das ist alles, natürlich kostet das alles Geld. So ein Kronleuchter, also der kostet allein schon 8.000 €. 8.000 € für den? Ja, ja, natürlich. Klar, natürlich. Und der muss ja teuer sein hier, oder? Der war auch sehr teuer, ja. 8.000. Ich find's so bizarr, wenn man so durch den Laden, durchs Zimmer. Was kostet das hier? Was kostet das hier? Der war ein bisschen mehr, da kam 9.000 auch auf jeden Fall. Achso, die Decke. Auch Versace, kannst du Ah. auch machen, siehst du es auch. Ja, das sieht man schon. Versace-Kissen, Versace-Decke. Was kosten die ganzen Kissen und Decken zusammen? Ein paar tausend Euro, wie viel weiß ich nicht. Pro Stück? 500, 600. Schön, Wer schön, sagt schön. Kissen. Vielleicht gab es das mal so, aber allein wie das Kissen aussieht von der Qualität her. Ey, ich guck mal, bezweifle da muss man stark, erstmal dass drauf kommen, ne? Aber ich sag so, im Gesamtbild fügt sich das ein. Versace-Kissen ist. Wir uns nicht 100% sicher sein, es ist halt aber Es sind so diese Kleinigkeiten, auch gleich, was er nochmal zum Sofa sagt, können wir es ja auch nochmal anhören. Ah ja, okay. Und die Couch hier ist aber nicht von Versace. Die ist von Versace. Die Couch auch? Habe ich herstellen lassen, ja. Aber die kostet nicht so viel, die kostet vielleicht. Ja, Mikey, bleib mal locker. Ah, nicht schlecht. Hat er herstellen lassen, ne? Aber man sieht jetzt nicht, dass die von Versace ist. Nee, siehst du auch nicht, das wollte ich haben. Ai.
Flunker uns nicht an. Also, er wollte da den Understatement-Look am Sofa. Ja, das Sofa war dann das wo er Understatement wollte. Die Verarbeitung ist halt wirklich, für ein 30.000 Euro Sofa oder für eine 30.000 Euro Sitzecke, da wird die Qualität passen. Man sieht, die Sachen sind absolut grottig verarbeitet, sieht man auch bei dem anderen Sofa, wo wo Leon drauf sitzt. Und wie gesagt, wir können da nicht zu 100% was sagen, das ist halt der Punkt, wenn er sagt, er wollte nicht, dass da das Versace-Logo sichtbar ist. Nein, die gesamte Wohnung das ist niemals von Versace, niemals. Fühlt Gold. Ja. Da kommt ja gleich noch was. Nicht schlecht. Ja. Aber man sieht jetzt nicht, dass die von Versace ist. Nee, das ist auch nicht. Das wollte ich auch nicht. Ah, okay. Normalerweise gehören da Leisten unten rum. Von Ja. Versace, das wollte ich nicht. Ah, okay. Aber die Hast du haben gesagt, die lass mal weg. Ja, ja. Jetzt haben wir noch dies hier, Goldobst. Goldobst. Aber das Sofa sollte Wahrscheinlich Understatement Goldobst, sein. ne? Liegt da sein Handy? Was ich so wild finde, das ist natürlich jetzt wieder Also alles, hat er- was das man hab ich auf gar nicht der- Kleinigkeiten, aber wenn man sich jetzt die Küche anschaut und alles, es ist Dieser Unterschied, hier so alles Gold, das Problem ist halt, das Problem ist halt, es wird auch im Gesamtvideo nur diese Wohnzimmer-Esszimmer-Bereich gezeigt. Das ist ja auch das, wo jedes Bild bei ihm, was er von sich postet, immer gezeigt wird oder nur dort gemacht wird. Problem ist halt, wenn du einen Raum so eingerichtet hast, mit allem, mit Vorhängen aus Gold Full. und alles. Ein Wenn man Raum dann hinten full. in die Küche schaut, jetzt ohne komisch zu klingen, aber das sieht aus wie bei meiner Oma. Und die hat kein Versace-Sofa. Also, es sind so... Ja, Also, Aha. es ist ja, vielleicht wollte Aha. er nur das einrichten, aber es sind halt so Sachen, ich meine, aber da kommen wir auch noch gleich zu was anderem. ja. Du hattest eben schon gesagt, die Gardinen. Ja. Ja, Die 50.000 wollte ich Euro aber gleich gerne für etwas anderes eingehen. 48 für die 4 Stück. Die 4 Stück, ja. Das ist mit Plattgold sind die Fäden drin. Mit Man beachte kurz den Garten, den Löwenzahn, der in diesem frisch gemähten Garten wächst. Wenn du dir Was hatet ihr denn? Den Rasen? Ey, ich sag's dir, die Jungs sind Adleraugen. Die achten auf alles, ne? 250.000 einrichtest, dann hast du doch ein frisch gemähtes Gras auf dem Garten und kein Nee, er wollte das so. Löwenzahn, kein Einweggrill und keine Küche. Der Einweggrill, ja. Blattgold. Plattgold. Aber guck mal, Leon ist auch auf Inspector Gadget Modus, ne? Er sucht das. Warte, was? Mit Blattgold. Plattgold. Plattgold. Beide wissen schon nicht mehr, was man sagen soll, Alles, ne? ihr seht, das ist alles Gold. Sieht man das sogar? Das ist alles Das ist Gold, richtig ja. mit goldenen Fäden aus purem Gold genäht worden. Und was haben wir hier? Esstisch. Ja, auch von Versace. Auch Versace. Ich wette, die beiden Jungs, ich schwöre, die beiden Jungs sind richtig auf Undercover-Modus gegangen. Haben alles abgesucht. Wo gibt's diesen Tisch von einer anderen Marke, dies, das. 35.000 Oder 36.000, weiß ich Also nicht. da wieder Understatement, aber wir haben uns im Internet auf die Suche begeben. Ich wusste es. Nach- Ich wusste es. Nein. Finde ich gut. Nein. Das ist, wie gesagt, Ey, das das sieht Logo- aus wie ein Werbefoto. Minimal anders, das Ja. stimmt. Aber den Tisch gab es auch nicht so von Versace. Auf jeden Fall gibt es immer dieses Wort Versace-Style oder einfach nur Medusa oder sowas. Das haben wir sehr, sehr oft gefunden. Dieser Tisch. Ja, das ist mal Aber ich sag mal, ein Düsenjäger musste Mike auch investieren. Ein Düsenjäger wahrscheinlich, ne? die Partie anschaut vom Tischbein und allem. ja, dann ist das definitiv dieser Tisch. Kostet 1.700 Pfund aktuell. Ach so, er hat ja gesagt, das Ding Tischset kostet mit 30er, ne? Ui. Ja, okay. Zwar etwas Sechs Stück. teurer, aber es sind halt keine die Stühle sind dabei. 35.000 Euro. Ja, Also da. Das war ein Schnäppchen, ne? Ist halt die Sache, ich weiß jetzt schon, wenn man das Milliarden-Mike zeigen würde, wird er einfach nur sagen, die haben keine Ahnung. Es ist so schwierig, da was zu sagen, weil man so, man darf sich nicht Man aus möchte dem Fenster belieben, lehnen, ne? aber Man es ist möchte halt, wenn man ein bisschen nachdenkt, es ist halt dieser Punkt, du machst eine Tour von deinem Haus eigentlich, was ja auch angekündigt wurde, es ist halt das Wohnzimmer. Und das ist halt, wenn du den Rest der Wohnung siehst, auch die Küche und alles, oder in dem anderen Video oben der Kleiderschrank, es ist halt, du hast halt einen Raum, der so komplett, das erinnert mich ein bisschen an diese Räume, die du so für Fotoshootings mietest. Die so komplett eingerichtet sind und sowas und im Endeffekt stehen da überall ringsum Kameras und dann hast du dieses Ding. Okay, super, Mike. Dann auf jeden Fall vielen Dank. Euch hat dieses kleine Video gefallen, wo wir uns etwas näher die
Wohnsituation von Milliarden Mike angeschaut haben. Im Endeffekt, davon abgesehen, es geht uns ja gar nicht darum, das ist alles nicht original, es geht darum, wie er das halt verkauft, dass er die ganze Zeit rumflext. Nee, ich finde, es ist einfach, also ich sag mal so, was haben wir davon, was habe ich davon, was haben die Jungs davon, wenn man darüber jetzt herzieht oder so. Aber ich finde einfach den gesamten Sachverhalt so spannend, ne? Dass früher mal sowas funktioniert hat und so und jetzt, ja, Wahnsinn, Alter.